Sovivo hat mein Leben verändert. Mittlerweile besuche ich jedes Wochenende den Wald und verbringe die meiste Zeit in meinem Shelter. Ich koche Kaffee und genieße die Zeit in der Natur. Ich habe dank Sovivo wieder zu mir gefunden. Gelernt was es heißt ein richtiger Mann zu sein. Sovivo bedeutet für mich Freiheit. Grenzenlosigkeit, Ausgeglichenheit und vor allem Männlichkeit. Werde auch du zu einem richtigen Mann. Stell dich deinen Ängsten und überwindet das Unüberwindbare.